Hanna badet und sitzt das erste Mal ganz alleine im Wasser, ohne den Badebannensitz. Ist das gut? Ja, Hanna badet. Hanna badet und sitzt das erste Mal im Wasser, ohne den Badebannensitz. Hanna? Genau, erzähl mal wie toll das ist. Ja, erzähl mal wie toll das ist. Die Matte musst du da lassen, Hanna. Da musst du draufsetzen, sonst rutschst du weg. Ihhh, Wasser im Gesicht. Ihhh. Haha, Mausi. Du bist ja süß. Du bist ja süß. Wolltest du die Matte anlecken? Du bist mit dem Kopf ins Wasser gegangen. Ihhh. Ihhh, Wasser. Wolltest du siehst Da, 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 da. Mäzu, mi, Mäzu, mi, Mäzu. Mäzu, mi, Mäzu. Was du alles für tolle Sachen da hast, ne? Kannst du dich nicht entscheiden, ob du den Stern oder den Frosch gehst? Jetzt müssen wir Haare waschen.